Das ist Ekelsdorf, ja, was sagt der Name, braucht man nicht viel zu sagen. Für den Engländer nochmal erklärt, disgusting village, übersetzt, genau genommen. Disgusting village. Terrible, but looks good here. Disgusting village, straight road. No Elend. No Poverty, sorry. Ja, hier, Ekelsdorf, volle Beflackung hier. Die ganzen nordischen Flacken. Mensch und Raser hier, ich mach jetzt noch 10. Und tschüss.